Das wird der Beweis für dich sein. Die heutige Zeremonie hat eine ganz besondere Bedeutung. Ich hasse es, dir die Kraft zu geben, den Mut zu haben, ihnen und dem Plan für die nächsten 6 Monate zu vertrauen. Denn du wirst einen überwältigenden Beweis erleben. Denn heute übertragen wir nicht nur die Macht von einer Regierung auf eine andere oder von einer Partei auf eine andere. Aus dem Oval Office heute Abend, Präsident Trump mit einem Augenzwinkern und einer Neckerei. Ich danke Ihnen vielmals. Sie werden es herausfinden. Aber wir übertragen die Macht aus Washington, D.C. und geben sie euch zurück, dem Volk. Jede einzelne Regierung auf der Erde, sie alle haben vor Trump kapituliert. White House-Veteranen haben gewarnt, dass Worte wichtig sind. Diese Worte, die aus dem Mund des Präsidenten kommen, haben Auswirkungen auf den ganzen Globus. Und manchmal gibt es unbeabsichtigte Konsequenzen aufgrund der Worte, die gesprochen werden. Herr Präsident, ich gebe Ihnen diesen Ball. Jetzt ist der Ball in Ihrem Feld. Das Geschenk ist ein Fußball. Wisst ihr, was das repräsentiert? Sagen Sie es uns, Sir. Nun, vielleicht nur die Ruhe vor dem Sturm. Was ist der Sturm? Es könnte die Ruhe sein. Die Ruhe vor dem Sturm. Welcher Sturm ist der Präsident? Sie werden es herausfinden. Erlauben Sie niemanden, Ihnen zu sagen, dass es nicht möglich ist. Keine Herausforderung kann es mit dem Herzen, dem Kampf und dem Geist Amerikas aufnehmen. Wir werden nicht versagen. Unser Land wird wieder aufblühen und gedeihen. Ich muss sagen, dass ich vor 4 Jahren die Ehre hatte, nach Amerika zu kommen, um die Brexit-Botschaft zu überbringen. Die Botschaft, dass man das Establishment schlagen kann. Und genau das hat Donald Trump getan. Er hat die Meinungsforscher geschlagen, er hat die Medien geschlagen, er hat alle Vorhersagen geschlagen. Und er ist der Schlimmste. Sie haben ihm das nie verziehen. Sie haben ihm niemals verziehen. Sie haben 4 Jahre lang versucht, ihn zu delegitimieren. 4 Jahre des Russlands-Irrsinns. 4 Jahre einer falschen Anklage. Die meisten Menschen auf dieser Schusslinie hätten aufgegeben. Dies ist der widerstandsfähigste und mutigste Mensch, den ich je in meinem Leben getroffen habe. Und was wählen Sie nächste Woche? Es ist nicht nur eine Wahl, wer der nächste Präsident der Vereinigten Staaten von Amerika wird. Sie stimmen für den Führer einer freien Welt. Sie wählen den einzigen gegenwärtigen Führer einer freien Welt, der den Mut hat, aufzustehen und zu kämpfen. Es ist Chaos, die ganze Zeit nur Chaos. Es scheint, als ob er der Befehlshaber des Chaos ist. Zu kämpfen für den Patriotismus, zu kämpfen gegen den Globalismus. Sie werden für den einzigen Führer in der westlichen Welt stimmen, der den wahren Mut hat, sich gegen die Kommunistische Partei Chinas zu stellen. Und ein Mann, der in 4 Jahren nicht nur ihre Steuern gesenkt hat, nicht nur die Wirtschaft verbessert hat, sondern ein Mann, der gerade jetzt Israel mit den arabischen Nationen zusammenbringt. Wir haben eine seltene Gelegenheit, Sicherheit und Stabilität und Frieden dieser Region und ihren Menschen zu bringen, den Terrorismus zu besiegen und eine Zukunft in Harmonie, Wohlstand und Frieden zu schaffen. Und das ist es, was er getan hat. Nach 49 Jahren werden Israel und die Vereinigten Arabischen Emirate ihre diplomatischen Beziehungen vollständig normalisieren. Sie werden Botschaften und Botschafter austauschen und die Zusammenarbeit beginnen in allen Bereichen. Und ich wünsche Ihnen viel Glück, das wünsche ich Ihnen wirklich. Vielen Dank. Das wird der Beweis für dich sein. Und er brauchte 6 Monate, um das Haus und den Sumpf in Washington zu säubern.
Das Weiße Haus besteht darauf, dass Präsident Trump niemals die Hand gibt. Wir werden niemals im Voraus sagen, was der Präsident tun wird. Wir müssen manchmal hart sein, aber man kann nicht alles erreichen, wenn man die Leute in eine Ecke drängt. Heute Abend lässt der ehemalige Reality-TV-Star, der Präsident geworden ist, die amerikanischen Verbündeten und Gegner mit offenem Ausgang zurück. Wissen Sie, es geht nicht darum, ich gewinne, du verlierst. Wenn man den Kongress ansieht, dann ist es ungefähr 24 Stunden her, dass John McCain zum Tode verurteilt wurde. Und das war im Sommer des Jahres 2017. Und an dieser Stelle beginnt die ganze Geschichte, die ich heute erzählen werde. War es für uns, dass wir so tief geschlafen haben? Denn nichts von all dem hätte geschehen dürfen. Hören Sie auf, okay? Hören Sie auf, okay? Ich kann Ihnen nur sagen, dass wir alle verantwortlich sind. Die nächsten 6 Monate sind eine Möglichkeit. Es ist eine Möglichkeit für uns alle, die Art von Held zu werden, die du immer in deinen Augen sein wolltest. Unsere Agentur hat einen sehr guten Ruf, wenn es darum geht, Menschen zu finden. Ehemalige US-Marshals machen sich auf den Weg zur Arbeit. Sie suchen nach jemandem auf der Flucht, aber keinen gefährlichen Kriminellen. Wir suchen Kinder. Während dieses Einsatzes waren die Kameras von CBS 46 dabei und Maggie Parker bringt uns hinein. Operation Unvergessen. Vertrau dem Plan, dass es gute Menschen gibt, die gegen die kränksten bösen Menschen kämpfen, gegen das Böseste, das je erschaffen wurde. Komm schon, da draußen gibt es gute Menschen. Stehen Sie auf und seien Sie ein Teil davon. Alles dreht sich um Donald Trump und die Abkürzung, die sie mit Q erhalten, die D-Class oder D-Class heißt. D-Class ist ein Code oder eine Abkürzung für D-Class und D-Class ist die Abkürzung für Declassified. Die Hauptverantwortlichen hinter all dem waren also die NSA. Das Telefon in Ihrer Tasche ist vielleicht ein Spionagegerät der Regierung. Zugang zu haben über allem über dich, sobald diese Information verfügbar wurde, sagte eine Gruppe von Leuten innerhalb des Militärs, dies ist unsere Chance. Die NSA, Direktion für Sicherheit und Spionageabwehr, auch bekannt als die Q-Gruppe, ist die interne Polizei der Behörden. Sie sind im Grunde genommen die Polizisten oder die Polizei der NSA. Ihre Hauptaufgabe besteht darin, dafür zu sorgen, dass viele Analytiker, dass Beamte und Programmmanager nicht zur Zielscheibe ausländischer Geheimdienste werden. Es gibt einen Moment in der Zeit und wir müssen darauf reagieren. So glaube ich also, dass Joe Biden in der Biden-Familie kompromittiert ist. Offensichtlich gibt es Referenzen, Q-Freigaben, Schulungen über Kompromittierungen. In 50 Jahren werden unsere Urenkel zurückblicken und sagen, was für eine schöne Geschichte, die wir geschrieben haben. Die Lakaien, die Dinge für denjenigen leiten, der sich im Hintergrund verbirgt. Aber diese Lakaien scheinen nicht zu begreifen, dass sie genauso verwundbar sind. So wie wir. Während der Sturm der Trump-Karte immer stärker wird, hat der Präsident seine erste Auslandsreise als US-Führer angetreten. Er wird im Laufe dieses Samstags in Saudi-Arabien landen, der ersten Etappe einer 8-tägigen Wirbelwindtournee, die ihn nach Israel führen wird. Und dann reiste er zuerst nach Saudi-Arabien, weil es notwendig war. Es gab einen Grund, warum er zuerst nach Saudi-Arabien ging. Alle Augen sind natürlich auf Trump gerichtet, wenn er seine ersten Schritte als Staatschef auf der Weltbühne macht. Alle glaubten, dass es der damalige Kronprinz war. Jetzt ist er direkt in der ganzen Adenochrom-Sache drin. Was ist das für ein Zeug? Das ist wie reiner Messklump. Wirkt wie Ginger Beer Man. Adrenochrom. Adrenochrom.
Sie sind eine Schande, nicht nur für die GOP, sondern für ganz Amerika. Ziehen Sie sich aus dem US-Präsidentschaftswahlkampf zurück, denn Sie werden nie gewinnen. Das alles nur, weil das alles von der Kabale eingesaugt wurde. Die 13 Familien, eine der 3 Hauptarme ihrer Waffen. Es gibt viele Saudis, denen das nicht gefallen hat. Sie wussten, was vor sich ging, und es gefiel ihnen nicht. Aber es gibt eine Menge Leute, die eine Grenze ziehen, wenn es um Kinder geht. Ich glaube wirklich nicht, dass er der richtige Bote ist für eine Botschaft des Friedens und der Einheit im Nahen Osten. In einem ziemlich atemberaubenden Moment spricht Jim über die Publizität dieses Ereignisses. Nun, der saudische König Salam hat dies dem Präsidenten präsentiert. Es ist eine Goldmedaille. Die Farbe von Abdulaziz Al-Saud wird sie genannt und es ist die höchste Ehre der Nation. Was ist dort die Symbolik? Was ist die Absicht, wenn er ihm diese Ehre verleiht? Denn schon das, was wir sehen, unterscheidet die Erhabenheit dieses Willkommens so sehr von dem, was wir bei früheren Präsidenten gesehen haben. Als Trump im Sommer 2017 ankam, legte er alle Dokumente dar. Das hat er bei allen gemacht. Sie hatten Ordner und die Ordner beinhalteten alle Dokumente. Dies sind einige der 33 haitianischen Kinder, die eine amerikanische Baptistengruppe am Samstag angeblich unrechtmäßig aus dem Land bringen wollte. Und Olavarria ist ein kleines Dorf mit einer schmerzhaften Vergangenheit. All diese Mädchen sind Opfer von Menschenhandel. Es gab Fotos. Sie kamen mit Disketten, CDs und DVDs. Und CDs und DVDs hatten einen fantastischen Produktionswert. Und Filmmaterial über alles, all die schrecklichen Dinge, die sie getan haben. Die NSA hat alles, über all diese Menschen. Dies war ein ziemlich überraschender Schritt hier von Prinz Mohammed. Vor allem die errungene Festnahme von Al-Walid. Wir sprechen hier von Wochen, nachdem Trump gekommen war und von seinem Besuch Juli 2017 in Saudi-Arabien. Und nachdem Trump abgereist war, gab es die Verhaftungen. Anfang November geschah etwas, was für viele Saudis unvorstellbar war. Von ihren Häusern im ganzen Land, Dutzende der reichsten Männer des Königreichs, darunter Mitglieder der königlichen Familie, wurden in dem vergoldeten Käfig des Ritz-Carlton Hotels hinaufgeführt und in Riyadh festgehalten. Nun, seine Du kommst aus dem Gefängnis frei Karte ist wahrscheinlich die teuerste von allen. Offenbar verlangen sie von ihm rund 6 Milliarden Dollar von einem Nettovermögen von 18,7 Milliarden Dollar. Das ist also ein hoher Preis. Offenbar wehrt er sich gegen eine solche Strafe. Aber Al-Walid ist derjenige, der Barack Obama sozusagen handverlesen hat. Als jemand, mit dem sie arbeiten konnten. Der Glaube war immer eine leitende Kraft. Annähernd 20% der Amerikaner denken, dass Präsident Barack Obama ein Muslim ist, entsprechend einer aktuellen Umfrage des Pew Research Centers. Etwa ein Fünftel der Amerikaner sind nicht einmal bereit, einen Mann beim Wort zu nehmen, wenn er sagt, dass er Christ sei. Sie haben völlig recht, dass John McCain nicht über meinen muslimischen Glauben gesprochen hat. Und Sie haben völlig recht, dass das nicht mein christlicher Glaube ist. Es war dieser Kronprinz Al-Walid von Saudi-Arabien, der beschlossen hat, Obama zu demjenigen zu machen, den sie zu diesem Dreh- und Angelpunkt des US-Präsidenten machen wollten. Ich, Barack Hussein Obama, gelobe feierlich, das Beste aus meinen Fähigkeiten zu machen, die Verfassung der Vereinigten Staaten zu bewahren, zu schützen und zu verteidigen. So wahr mir Gott helfe. Herzlichen Glückwunsch, Herr Präsident. Und ich glaube, er wurde verhaftet, zu Fall gebracht und an seiner Stelle wurde Ben Soliman gesetzt. Und Ben Soliman ist jemand, der mit dem, was Al-Walid tat, nicht einverstanden war. Jetzt, das ist die absolute Wahrheit. Was geschah am zweiten Tag? Am zweiten Tag übergaben sowohl der Kronprinz als auch der König die öffentliche Kontrolle über Saudi-Arabien an Donald J. Trump. Und woher wissen Sie das? Sie hielten das Schwerttanzritual öffentlich ab. Das für die muslimische Kultur eine sehr, sehr große Sache ist. Und nur der König hält das Schwert, der ganz oben auf dem Podium in der Mitte steht
umgeben, unterstützend von allen anderen. Donald Trump hält das Schwert. Das ist Saudi-Arabien, öffentlich kapitulierend. Und auf einem der Fotos, die wir haben, ist der saudische König zu sehen. Und er sieht aus, als würde er gleich sterben. Er leidet so sehr unter dem, was hier vor sich geht. Sie haben gerade die Schlüssel von Saudi-Arabien übergeben an Donald J. Trump. Was also wichtig zu sagen ist, dass, wohin Trump als nächstes ging, er mit Saudi als Teil seines Teams ging. Ihr müsst also verstehen, dass es nicht nur darum ging, dass er dorthin gegangen ist, um sie zu Fall zu bringen und dass sie das nie wieder tun würden. Nein, sie arbeiten jetzt für ihn. Sie sind Teil dieses Teams. Sie sind Teil des Q-Plans. Du musst dir das vor Augen führen. Direkt aus Riyadh. Präsident Trump nahm den ersten offiziellen Flug. Und in den darauffolgenden Tagen verließ Trump Saudi-Arabien und ging sofort nach Israel. Um den Terrorismus zu besiegen und eine Zukunft in Harmonie, Wohlstand und Frieden zu schaffen. Aber wir können nur gemeinsam dorthin gelangen. Es gibt keinen anderen Weg. Herr Trump hat bereits viele Israelis enttäuscht. Er versprach, die US-Botschaft von Tel Aviv nach Jerusalem zu verlegen, seine nächste Station. Doch alles deutet darauf hin, dass das jetzt nicht geschehen wird. Eine Sache können wir tatsächlich dort sehen. Lassen Sie mich kurz sagen, dass wir dort Präsident Trump mit einer Kopfbedeckung, einer Kippa, wie es im Hebräischen genannt wird, sehen. Wie er von dem ultraorthodoxen Rabbiner, der für diesen Ort zuständig ist, zur Westmauer gebracht wird. Und natürlich wird er gebeten, sie sich als solche anzusehen, indem die Bedeutung dieser Mauer erklärt wird. Was für die Zuschauer auch sehr interessant ist, ist die Tatsache, dass er tatsächlich mit seiner Frau steht, weil Männer und Frauen tatsächlich vor der Mauer getrennt sind. Erinnern Sie sich, wie wütend die meisten von Ihnen gewesen waren, als sie die Bilder von Donald Trump an der Klagemauer sahen? Er ist keine Marionette für die Zionisten. Dort gibt es keine Zionisten. Erinnert euch, es gibt nur Phönizier. Es gibt nur diese 13 Familien. Und die sind sehr klug und sie sind sehr gut. Und er saß zusammen mit allen, vor der Kamera und hinter der Kamera, mit den Menschen, die wirklich an der Macht sind. Und er legte alles dar, diesen Lakaien. Sie bellten ihn an, obwohl er zeigte, dass die Saudis überschrieben hatten. Und sie, die Israelis, schreckten vor Trump zurück und waren nicht bereit zu überschreiben. Und das ist der Grund, warum Trump einen Tag länger blieb. Und Trump würde Israel nicht verlassen, ohne dass sie vor ihm kapitulierten. Jerusalem, die alte Stadt, die von 3 der größten Weltreligionen beansprucht wird, steht nun im Mittelpunkt eines Streits, in dem Präsident Trump und Israels Premierminister gegen die meisten Führer der Welt antreten. Der Präsident sagt heute gegenüber den Oberhäuptern Israels, Ägypten, Jordanien, Saudi-Arabiens und den Palästinensern, dass er Jerusalem als Israels Hauptstadt anerkennen würde. Ein beispielloser Schritt, der mit der Politik der USA seit der Gründung Israels bricht. Und die Art, wie können wir das wissen, ein Woher wissen wir das Moment ist, kurz nach dem Besuch der Klagemauer hat Israel öffentlich den Vereinigten Staaten gegenüber die Erlaubnis gegeben, ihre Botschaft nach Jerusalem zu verlegen. Aber der Präsident wird die US-Botschaft trotz seines Wahlversprechens nicht sofort von Tel Aviv nach Jerusalem verlegen. Wir werden die amerikanische Botschaft in die ewige Hauptstadt des jüdischen Volkes nach Jerusalem verlegen. Dies ist symbolisch. Es ist ein symbolischer Akt, um zu zeigen, wer die Macht hat, sogar im Heiligen Land. Und wir reichen Israel, den Palästinensern und allen ihren Nachbarn die Hand in Freundschaft. Möge es Frieden geben. Möge Gott diese Botschaft segnen. Möge Gott alle segnen, die dort dienen. Und möge Gott die Vereinigten Staaten von Amerika segnen. Ich danke Ihnen. Schritt Nummer 2 der Reise completed. Präsident Trump traf sich mit Papst Franziskus im Vatikan. Saudi, Israel und dann der Vatikan.
Hi George, guten Morgen aus Rom. Wie Sie wissen, handelt es sich hier um zwei Führungspersönlichkeiten, die in einer Reihe von Fragen nicht einer Meinung sind. Sie hatten eine öffentliche Fehde während der Kampagne über die Einwanderung. Heute stehen sich die beiden zum ersten Mal hier im Vatikan gegenüber und beide scheinen miteinander auszukommen. Im Vatikan? Und er präsentierte Papst Franziskus ein riesiges Geschenk. Anscheinend war der Ordner absolut riesig und überreichte es ihnen und sagte, ja, wissen Sie, nehmen Sie sich Zeit, schauen Sie sich das an. Anscheinend machte Trump bei Papst Franziskus immer wieder kleine Anstalten wegen seiner roten Schuhe. Ja, Sie sollten vielleicht Ihre roten Schuhe anziehen, wenn Sie sich das ganze Material ansehen. Und das ist, was Trump sagt. Ich gehe nicht hier weg, bevor Sie nicht einige Dokumente für mich unterschrieben haben. Es dauerte die eine Nacht und den nächsten Tag, bis der Vatikan kapitulierte. Wenn man Papst Franziskus mit einem Weltführer sieht, und er trifft viele von ihnen, ist es leicht, darin zu lesen. Er hat nicht viel von einem Pokerface, denke ich. Aber hier ist er mit der deutschen Bundeskanzlerin Angela Merkel glücklich. Hier ist er mit Präsident Putin nicht allzu begeistert. Zu sehen mit Präsident Obama, sie lachen sich tot. Und schließlich ist er hier mit Trump. Es sieht eher danach aus, als wäre die Trump-Familie verstorben und sie wissen es noch nicht. Donald Trump hat einen Gesichtsausdruck, der eine Mischung aus Sieg, Freude und Schalkhaftigkeit ist. Und die beiden Männer, die heute so öffentlich zusammenstießen, beenden ihr Treffen mit einem Handschlag. Ja, es waren also keine Kameras bei den Treffen zwischen dem Präsidenten und dem Papst, aber wir hören ein wenig von dem, was sie besprochen haben. Sie sprachen über die Situation im Nahen Osten. Sie sprachen über den Schutz der christlichen Gemeinschaften auf der ganzen Welt, über eine Reihe von internationalen Angelegenheiten, über die heute hier gesprochen wurde, und sie unterzeichneten symbolisch. Nun, was muss der Vatikan tun, um zu unterzeichnen? Sehen Sie, die Fed wird von einer bestimmten Gruppe innerhalb der katholischen Kirche kontrolliert, die hinausgegangen ist und die Lehre des Christentums verbreitet hat. Die Jesuiten. Wann ist eine Zentralbank keine Zentralbank? Wann ist eine Privatbank eine öffentliche? Wann eine öffentliche Privat? Hört sich geheimnisvoll und voller Mysterien an. Nun, das ist die Vatikanbank. 1929 hatten sie einen Deal mit Mussolini, dem Oberhaupt des faschistischen Staates. Er erkannte sie als ein echtes Land an, dieses kleine Stückchen Land, und gab ihnen im Gegenzug etwa $1 Milliarde in heutigem Geld, um sie für den Verlust des päpstlichen Staates zu entschädigen. Sie sagten, was sollen wir mit $1 Milliarde machen? Wir sind Kleriker, keine Finanziers. Sie stellten einen Mann ein, der ein brillanter Finanzexperte war, Bernardin Nigar. Er kam, er verstand Arbitrage, er verstand Offshore-Banking, er verstand, wie man harte Vermögenswerte um Investitionen in Immobilien herum bewegte. Er fing mitten im Zweiten Weltkrieg an, dies zu tun. Er sagte dem Papst, ich brauche eine Bank. Es reicht nicht aus, Korrespondenzbanken zu haben. Wir müssen unser Geld vom Radar verschwinden lassen, damit die Briten und Amerikaner nicht verfolgen können, was wir tun. Denn sie spielten auf beiden Seiten, die Amerikaner und Briten, in die sie investierten, und die Deutschen und Italiener. Sie wussten nicht, wer gewinnen würde. Und das ist die Geburtsstunde der Vatikanbank. Sie wurden von einer Institution ohne Kapitalismus zu einer, die plötzlich mitten im Krieg ihre eigene Bank hat. Sie hatten die Kontrolle über die Fed. Trump ging also nicht fort, bis Papst Franziskus eine päpstliche Bulle herausgab, in der er ankündigte, dass bis zu einem bestimmten Zeitpunkt die Vatikanbank, die für alles zuständig war, als oberster Vollstrecker, das Schatzamt aller weltweiten Federal Reserve Bankensysteme in jedem Land, an einen übergeben wurde, an Donald J. Trump. Donald J. Trump ist nicht nur der Vollstrecker, das Schatzamt des US-Finanzministeriums und damit der Fed innerhalb der Vereinigten Staaten. Er ist das Schatzamt für die Erde. Er ist das Schatzamt für die Schatzkammer jedes einzelnen Landes auf der Erde. Das ist das, was ich euch vorhin gesagt habe. Kein Mensch in der Geschichte war jemals mächtiger, besaß mehr Dinge oder war reicher als Donald Trump. Und wir arbeiten daran, während wir hier sprechen. Wir führen die Gespräche mit verschiedenen Vertretern Chinas. Ich glaube, dass alles, das wir ausarbeiten, für alle gut funktionieren wird. Für China, Japan, die Vereinigten Staaten und alle in der Region. Was die Währungsabwertung betrifft, so habe ich mich schon lange darüber beklagt.
Ich glaube, dass wir alle irgendwann und wahrscheinlich sehr viel früher, als viele Leute verstehen oder glauben, dass wir alle gleiche Wettbewerbsbedingungen haben werden, denn nur so ist es fair. Das ist der einzige Weg, wie man im Handel und in anderen Dingen fair konkurrieren kann. Und wir werden auf diesem Feld stehen und wir werden alle sehr hart daran arbeiten, Großes für unser Land zu leisten. Aber es muss fair sein. Und wir werden es fair machen. London war der finanzielle Arm von all dem. Washington war der militärische Arm. Rom war das zentrale Gehirn, der Kern, wie Sie es nennen, der Geist. Aber es ist nicht der Geist, es ist eine Art von Zentralgehirn, dieser unheiligen Dreifaltigkeit der Macht. Und was sie taten, indem sie dies taten, ist, dass Trumps Gedanken waren, dass die CIA, die Rothschilds und das Finanzdistrikt der Stadt London zu böse ist. Es ist zu weit fortgeschritten. Ich will nicht einmal mit ihnen arbeiten. Und er hat es nicht getan, er hat sie umgangen. Der Patriarch in der zweiten Hälfte des 20. Jahrhunderts war Sir Evelyn Rothschild, der auch heute noch der Finanzbeamter von Königin Elisabeth ist. Ihre gesamte Macht wurde ihnen abgeschnitten und sie waren in den letzten 18 Monaten gezwungen, einige wirklich demütigende Dinge zu tun. Durch POTUS. Nun, als Trump Rom verließ, flog er direkt nach Brüssel. Eine Stadt, die er früher ein Höllenloch nannte. Könnte er und die europäischen NATO-Mitglieder sich darauf einigen, wer ihre wirklichen Feinde sind? Und was haben wir am Internationalen Tag der vermissten Kinder gelernt? Was kann getan werden, um Kinder zu finden und zu verhindern, dass sie vermisst werden? Und ihr alle kennt die beiden großen Akteure, die in Brüssel sind. Wir haben das Europaparlament für die EU und dann haben wir auch noch die NATO, die zufällig ebenfalls in Brüssel ist. Sie waren alle da, alle politischen Köpfe, zusammen mit ihren Finanzministern. Und dann alle hinter den Kulissen, einzelne Akteure waren da. Und Trump hat anscheinend sehr bedeutungsvoll dafür gesorgt, dass er alle zu diesem Treffen zusammengerufen hat. Und dann kam er absichtlich zu spät. Nun ist es schwierig vorherzusagen oder zu interpretieren, wie sie sich fühlen, aber es war im Grunde genommen ein Treffen, kein Gipfel, das von allen in Brüssel und auch in den europäischen Hauptstädten von einer Menge Angst umgeben war. Und er hat sie einfach ins Schwitzen gebracht. Er hat diese Miststücke in Brüssel zum Schwitzen gebracht. Trump hat gewartet und ist zu spät hereinspaziert. Er wirft seine große Mappe auf den Tisch und sagt, wir haben alles. Wir haben alles. Und in kurzer Zeit, diese kleinen Ratten, diese kleinen Feiglinge, sie alle kapitulierten in sehr, sehr kurzer Zeit. Es gab eine ganze Reihe von Dingen, die von dort aus geschahen, einschließlich des Nachgebens der EU zum Brexit. Keine Finanzbeiträge mehr, kein europäischer Gerichtshof, keine gemeinsame Fischereipolitik, kein Abschleppen, kein Schikanieren, kein Guy Verhofstadt mehr. Ich meine, was kann man daran nicht mögen? Ich weiß, dass Sie uns vermissen werden. Ich weiß, dass Sie ein Verbot von Nationalflaggen wollen. Aber wir werden Ihnen zum Abschied winken. Und wir freuen uns darauf, in Zukunft mit Ihnen als souverän zusammenzuarbeiten. Wenn Sie die Regeln missachten, werden Sie abgeschnitten. Können wir bitte die Flaggen entfernen? Die NATO muss vortreten und die Kosten für den Großteil und all diese verschiedenen Nationen übernehmen, alle Pläne finanzieren, um anderen Mitgliedern zu sagen, dass sie mehr für die Verteidigung ausgeben und den Kampf gegen den Terrorismus intensivieren müssen. Ich habe gegenüber Minister Stoltenberg und den Mitgliedern des Bündnisses sehr, sehr direkt gesagt, dass die NATO-Mitglieder endlich ihren gerechten Beitrag leisten und ihren finanziellen Verpflichtungen nachkommen müssen. Aber 23 der 28 Mitgliedstaaten zahlen immer noch nicht das, was sie zahlen sollten.
und was sie für ihre Verteidigung zu zahlen haben. Es ist nicht so, dass es eine große Sache ist, wenn es darum geht, Geld zu sparen oder so. Nein, es ist symbolisch. Es ist symbolisch. Ihr werdet von nun an für die NATO bezahlen. Das werdet ihr tun, weil ich das Sagen habe. Also, als der Fototermin für dieses berühmte Treffen in Brüssel kam, kam Trump wieder zu spät. Und er zeigte allen, die dort waren, dass er die Leitung des Treffens übernommen hat. Er verbreitete die Information an die Presse. Er sagte, was los war. Er zeigte ihnen, dass er spät kam. Und dann ging er wieder. Und ihm gehört die EU und die NATO. Deshalb haben sie seitdem alles getan, was sie getan haben. Jetzt, im Oktober 2017, gab es einen Anschlag auf das Leben des neuen saudischen Kronprinzen. Wenn man auf die Karte schaut, bekommt man eine Vorstellung davon, warum dies so tödlich war. Hunderte von Mitbürgern trauern jetzt um den plötzlichen Verlust eines geliebten Menschen. Diese kleine Operation, die für ihn in Las Vegas vorgesehen war, wurde in letzter Sekunde abgebrochen. Und er wurde beschützt. Einige beim Konzert dachten, es sei ein Knallkörper, andere dachten, mit dem Ton sei etwas nicht in Ordnung. Sie sagten, es dauerte nur wenige Augenblicke, bis ihnen klar wurde, was passierte. Was bei dieser Schlacht in Las Vegas geschah. Bin Salman wurde vom US-Militär durch die von der NSA erhaltenen Informationen gerettet, die dann von Trump an Bin Salman weitergegeben wurden. Man bat ihn, eine noch größere Rolle zu übernehmen, und er willigte ein, dies zu tun. Im Grunde sagte er zu Trump, alles, alles mein Bruder, alles mein Bruder. Ich danke Ihnen allen vielmals. Es ist eine große Ehre, den Kronprinzen bei uns zu haben. Es war eine zurückhaltende Ankunft bei einem so hochkarätigen Besuch. Der Kronprinz aus Saudi-Arabien ging nicht durch die Vordertür hinein, sondern fand sich bald im Oval Office wieder. Und dort sprachen sie, US-Präsident Donald Trump, hauptsächlich vor einem einheimischen Publikum. In Trumps Namen ging Ben Salman zu allen großen Konzernen und insbesondere zu den Medienunternehmen, also Google, Apple, Twitter, Facebook, Microsoft. All diese großen Unternehmen wurden alle von Ben Salman angesprochen. Und in Trumps Namen besuchte er sie alle. Und natürlich ist das alles nachzuprüfen. Ich habe die ganzen Dokumentationen, alle Bilder, die all diese Treffen zeigen, die Ende Oktober, Anfang November 2017 stattfanden. Und das ist im Wesentlichen, dass Ben Salman Trump dabei hilft, all diese ganze Arbeit für ihn zu erledigen. Und er ging und besuchte all diese Marionettenköpfe für all diese Marionettenkompanien. Und er las ihnen im Grunde genommen die Leviten und sagte ihnen, zeigte ihnen, dass all die Dokumentationen, die die NSA von jedem hatte, und sagte im Grunde genommen, ihr spielt für das Team Trump. Und Trump hat nun die Kontrolle über all diese Unternehmen oder deklassiert sie. All diese Informationen werden eine nach der anderen deklassiert. Und jeder von ihnen wird der Masse als Kindermörder gezeigt werden. Also haben sie alle kapituliert. Und dann ist da noch die Geldaufnahme all dieser verschiedenen Köpfe, all dieser verschiedenen Unternehmen, einschließlich Jack Dorsey für Twitter. All diese Dinge, die in letzter Zeit mit der Zensur von Trump durch Twitter vor sich gegangen ist. Das ist alles Teil des Spiels, das gespielt werden muss, damit die Leute wütend werden und aufwachen. Was zum Teufel das Böse ist, das vor sich geht, und etwas darüber sagen und etwas dagegen tun und beginnen, ihr Leben zu verändern. So, das ist real, all das ist echt. Und Ben Salman half Trump dabei. Und er ging zu all den CEOs, all dieser großen Medienunternehmen und Social-Media-Firmen.
Wir sind die ältesten Verbündeten Amerikas im Nahen Osten seit mehr als 80 Jahren. Aber es gab eine Warnung des Präsidenten an Saudi-Arabien und andere in der Region. Ob es nun Saudi-Arabien oder ein anderes Land ist, wie wir wissen, wird es keine Finanzierung geben. Es ist so, dass wir eine Null-Toleranz gegenüber der Finanzierung von Terroristen haben. Zu den Dingen, die in den Gesprächen behandelt werden sollen, gehört das Atomabkommen und die Sicherheit im gesamten Nahen Osten. Wir sind über einen recht kurzen Zeitraum sehr gute Freunde geworden. Mohammed bin Salman hatte eine lange Liste von Dingen, die während dieser Reise in die USA diskutiert, debattiert und vereinbart werden müssen. Und er tut dies in der Überzeugung, dass seine Beziehung zum Präsidenten tief, stark und für beide Seiten vorteilhaft ist. Willkommen am Mount Rushmore. Willkommen in South Dakota. Und genießen Sie Ihren Abend. Vor der Welt wird dieses Denkmal niemals geschändet werden. Diese Helden werden niemals geschändet werden. Ihr Vermächtnis wird niemals zerstört werden. Ihre Errungenschaften werden nie vergessen werden. Und Mount Rushmore wird für immer als ewiger Tribut an unsere Vorväter und an unsere Freiheit stehen. Wir kommen heute Abend zusammen, um den wichtigsten Tag in der Geschichte der Nation zu beerben, den 4. Juli 1776, an dem jedes amerikanische Herz vor Stolz anschwellen und jede amerikanische Familie vor Freude jubeln sollte. Und jeder amerikanische Patriot sollte mit Freude erfüllt sein, denn jeder von ihnen lebt in dem großartigsten Land der Weltgeschichte. Und dies wird bald größer sein als je zuvor. Unsere Gründer haben nicht nur eine Revolution in der Regierung eingeleitet, sondern auch eine Revolution im Streben nach Gerechtigkeit, Gleichheit, Freiheit und Wohlstand. Denn keine Nation hat mehr zur Förderung der menschlichen Existenz getan als die Vereinigten Staaten von Amerika. Und kein Volk hat mehr zur Förderung des menschlichen Fortschritts getan als die Bürger unserer großen Nation. Wir werden die Wahrheit ohne Entschuldigung in vollem Umfang darlegen. Wir erklären, dass die Vereinigten Staaten von Amerika die gerechteste und außergewöhnlichste Nation ist, die jemals auf der Erde existiert hat. Und wir sind stolz auf diese Tatsache. Dass unser Land auf jüdisch-christlichen Prinzipien gegründet wurde. Und wir verstehen, dass diese Werte die Grundlage des Friedens und der Gerechtigkeit in der ganzen Welt dramatisch vorangebracht hat. Und wir wissen, dass die amerikanische Familie das Fundament des amerikanischen Lebens ist. Wir erkennen das feierliche Recht und die moralische Pflicht jeder Nation an, ihre Grenzen zu sichern. Und wir bauen die Mauer. Wir erinnern uns daran, dass Regierungen dazu da sind, die Sicherheit und das Glück ihrer eigenen Bevölkerung zu schützen. Eine Nation muss sich zuerst um ihre eigenen Bürger kümmern. Wir müssen uns zuerst um Amerika kümmern. Es ist an der Zeit. Wir glauben an Chancengleichheit, gleiche Gerechtigkeit und Gleichbehandlung für Bürger jeder Rasse, Herkunft,
Religion und jedes Glaubensbekenntnis. Jedes Kind, jeder Hautfarbe, ob geboren oder ungeboren, ist nach dem heiligen Bild Gottes geschaffen. Vor allem müssen unsere Kinder aus jeder Gemeinschaft gelehrt werden, dass Amerikaner zu sein bedeutet, den Geist der abenteuerfreudigsten und selbstbewussten Menschen zu erben, die je auf dem Antlitz der Erde gewandelt sind. Amerikaner sind die Menschen, die unser offenkundiges Schicksal über den Ozean verfolgt haben, in die unerforschte Wildnis, über die höchsten Berge und dann in den Himmel und sogar zu den Sternen. Meine lieben Mitbürger, wir haben das Schicksal Amerikas vor unseren Augen. Die Helden Amerikas sind eingebettet in unseren Herzen. Die Zukunft Amerikas liegt in unseren Händen. Und, meine Damen und Herren, das Beste wird erst noch kommen. Es ist an der Zeit, dass unsere Politiker den Mut und die Entschlossenheit unserer amerikanischen Vorfahren aufbringen. Es ist an der Zeit. Es ist an der Zeit, unsere Flagge zu hissen und die Größten dieser Nation oder Bürger jeder Rasse und jeder Stadt und jedes Teils dieses glorreichen Landes zu schützen. Um unserer Ehre willen, um unserer Kinder willen, um unserer Vereinigung willen müssen wir unsere Geschichte, unser Erbe und unsere großen Helden schützen und bewahren. Heute Abend hier vor den Augen unserer Vorväter erklären die Amerikaner erneut, wie wir es vor 244 Jahren getan haben, dass wir uns nicht tyrannisieren lassen, uns nicht erniedrigen lassen und uns nicht von schlechten, bösen Menschen einschüchtern lassen werden. Das wird nicht geschehen.